Hallo zusammen und herzlich willkommen zum neuen TikTok-Video hier auf dem Kanal. Heute haben wir am Start den Man himself von TikTok, das Schweizer Gesicht von TikTok. Er hat hier immer ein rotes Gesicht, darum passt er aus Schweizer Gesicht hier auf TikTok. Bei mir kann man extra ein weißes Kreuz drauf malen. Auf jeden Fall ist er hier dabei. Er hat einfach mein Käppi gestohlen. Wenn ich Läuse habe, Anzeige ist raus. Ich weiß nämlich, dass du jetzt den ein oder anderen Product Placement Money auf deinem Konto hast. Da ist etwas abzusahnen. So, also, auf jeden Fall machen wir heute mal das Video. Ich bin der Zugführer und du sitzt im Wagen. Ich bin der Boomer, habe keine Ahnung von TikTok. Du bist der Millennial, der maximal bei TikTok alles kennt. Genau. Und ich glaube, das gibt eine gute Mischung, wo wir jetzt uns die TikTok reinziehen. Safety first, Boys. Ja, du musst aufpassen. Nicht nur im Bett, sondern auch bei TikToks. Drum, you know it, better be safe. Nicht nur auf der Straße, nicht nur im Sport, sondern eben auch im Bett. Ich habe hier ein paar TikToks rausgesucht. Es ist natürlich nicht Sprachen lernen, Babbel. Ich meine, er ist auf der guten Seite von TikTok. Vielleicht in 30%. Aber ja, in dem Fall jetzt Das ist gut. Yalla, Abfahrt, das erste Video. Ich habe schon wieder mega Bock im Fall. Krüsimüsi, Küchenkästli, Potztausig, eiskalt, Kabis, Kohlrabi, komm doch an! Kasis! So, klein, klein. Da ist nicht mehr viel drin. Das ist der einzige Weg, um sich gegen so Videos zu schützen. Saturday and Sunday. Ich weiß nicht, ob ihr das Video seht hier, aber bitte mehr so TikToks. Oder? Ja, das freut uns immer. Wir sind gespannt, was euch das Kind dazu sagt. Kilian und Loredana Kilara, oder? Also das ist schon wirklich Baba-mäßig der Name. Oh mein Gott, ich glaub, sie ist schwanger. Oh mein Gott. Ich bin Vater. Also nicht, dass ich ein Brot gefickt habe. Ja, da ist Kilara 2.0 Grad rausgekommen aus dem Stucki Motherfucker. Hey Jungs, alle zusammen! Das Einzige, was der Stuck hier wird ficken, wäre ein Brot. Viel mehr ja nicht. Weil wenn irgendeine Frau weiss, dass du so ein Kopfküssi hast, dann hat sie absolut keinen Bock, um bei dir ins Bett zu kommen. Mit der Frisur, sorry Bro. Nein, nicht sorry, das weiß er selber Das auch. weiss er selber bestimmt. Alle 11 Minuten verliebt sich ein Single über Parship. Da muss man nicht erstaunt sein, wenn man nur ein Brot bekommt. Er ist nicht der schönste Stucki, aber dafür hast du viel Herz, oder? Das sage ich jedes Mal. Da rein. Der Herz, Mann! Wir sind jetzt beim zweiten TikTok gewesen und ich muss jetzt schon sagen, es ist zu wild. Du bist stolz, auf dieser Plattform vertreten zu sein. Das ist ja so. Nein. Genau. Aber du bist schon eine Bereicherung für die Plattform, sagen wir es mal so. Ja. Ja, wir machen Gut, wir weiter. machen weiter mit dem nächsten. Oh nein. Es ist wirklich. Die Schweizer TikTok-Szene. Drei Personen. Es ist schon die YouTube-Szene. Like I should. When in dark, I walk around the neighborhood, feeling blessed. Da würde ich an dieser Stelle würde ich der Sarah Leutenegger als sehr guter Verkäufer folgendes Produkt empfehlen. Und das wäre ein sogenannter Badmantel in Grau. Ja, da hat sie nicht kalt im Winter. Das wäre auf jeden Fall der eine Tipp. Und der andere Tipp wäre, den kann ich dir auch noch geben. Nicht Schnee essen im Winter. Weil dort könnte der eine oder andere Scheiß drin sein. Darum hat sie gerade den Kaffee müssen rauskotzen, beziehungsweise hat sie wahrscheinlich noch den ganzen Tag den einen oder anderen WC-Gang mehr gehabt und den absoluten Scheisser gehabt, oder? Ja. So, dann machen wir weiter mit dem nächsten TikTok. I'ma be on the next level. I'ma be rocking over that bass treble. I'ma be chilling with my mother, mother crew. Wie geht's dir nach dem Video? Das hat sie aber neu aufgeladen. Nein, ich glaube nicht. Ich glaube, das ist schon uralt. Ja, es ist auf jeden Fall ein gut produziertes Video, schöne Effekte. Man merkt, dass da viel Zeit und Herzblut investiert worden ist. Grüße gehen muss an der Stelle Nathalie Sulzer und vor allem auch ihre Mutter. Genau. Herzlich willkommen. Ayo, I look really intimidating until I smile check. Ich kann ja nichts sagen, aber die zwei, die könnten ja da durchgehen als irgendwie. Nein, ich kann nicht sagen. Und gell, sein Lachen ist so leicht. Licht auf. Kinder würden Angst bekommen. Ein Kinder hätte auf jeden Fall Angst. Ich habe auch Angst gehabt, aber ich habe Angst nicht nur wegen dem Blick, sondern auch wegen seiner politischen Ausrichtung. Und wegen seinem Avatar-Streifen auf dem Kopf. Safety first wieder. Gut. Die neuen oder die hier? Die. Gefallen dir die anderen nicht? Das habe ich nicht gesagt. Aber die hier gefallen dir besser. Sie sind beide schön. Bitte? Ich habe ihn nicht gesehen. Also ich suche ihn noch, ich weiß nicht. Vielleicht geht es ja noch weiter, aber Nein. Der Daniel Paris, seit dem Mark Galaxy's Diss Track läuft da gar nicht mehr. Gute schauspielerische Leistung gesehen. Nicht? Nein, also ich muss sagen, auch Fabian Mischler Acting Skills und generell das Lip Sync auf TikTok, Nein, das ist das ist wirklich gar nicht. Also wer das macht, der ist wirklich. Ja, aber jetzt mal ernsthaft! Ja, sag. Das ist nicht lustig. Man ist doch daheim und dann sagt man, komm, wir machen jetzt das Video. Sagt dann irgendjemand von diesen beiden, ja, das ist eine geile Idee. Jetzt machen wir das Video. Anscheinend, oder sie hat einfach gesagt, komm jetzt, Daniel, komm, ich mache jetzt das Komm, Video. wir machen dieses Video jetzt. Da dachte ich, ja komm, zuerst noch den 079 Song und dann machen wir das TikTok. 079 hat sie gesagt. You are womanizer, womanizer, womanizer. Bravo, Saturday and Sunday, sie haben das Rezept von TikTok herausgefunden. Einfach ein Video rückwärts abspielen, einfach irgendetwas rückwärts machen und schon hast du 1 Million Klicks auf TikTok. So funktioniert das. Was würdest du dazu sagen? Ich habe nämlich schon ein paar Videos gesehen, die einfach rückwärts abgespielt sind, zack, 1 Million Views. Was würdest du dazu sagen? Mir hat die Pose vom Kilian am Schluss sehr gefallen mit dem Samstag und Sonntag. Was man kann sagen, der Kilian trifft die Löcher. Sonst hätte es jetzt nicht das Kind. So, wir machen weiter mit dem nächsten TikTok. Okay, TikTok, ich prank jetzt dann meine Freundin mit dieser Fake-Zunge. Zähne, das sagen Freundin nicht. Warte, warte, warte. Hast du gerade gedacht, dass ich eine Freundin habe? Nein. Der Luca Gigli. Da muss ich gerade ein bisschen giggeln. Ich schwöre, ich habe das Video nicht gekannt. Ich habe ihn Hast du gekannt. wirklich nicht gekannt? Nein, ich habe ihn gekannt. Ihn sehe ich auch die ganze Zeit auf TikTok. Aber das Video habe ich nicht gekannt. Und ich würde sagen, das Video ist wirklich. Ich finde auch, wie er die Pointe eingeleitet hat. Warte, warte, warte. Hast Der Luca Gigli. Ich hoffe, du findest noch eine Freundin demnächst mit deinen TikToks. Wird das aber schwer. Nein, bei dir nicht. Also, No du hast jetzt front bald- an dieser Stelle. Du hast jetzt bald. Bei dir läuft zu gut. Aber Eben. du musst jetzt bald einfach sortieren. Also ist da die eine oder andere Mutter bei dir die DMs geslidet? Ja, das kommt ab und zu vor. Das ist tatsächlich jetzt schon das letzte TikTok. Ich habe gar keine Ahnung, welches Video das ist. Ich erwarte nicht so viel. Hilfe, Spider-Ship Tar, Hilfe! Spider-Ship Tar, Spider-Ship Tar, er ist albanische Spider-Man. Und wenn du machst ein Kriminell, dann rührt er dir Paputschi am Kopf. Und wenn du dann bist ohnmächtig, er schaut dich kaputt. Und er nimmt die Tasche weg und haut selber ab. Der gute alte Ivan Spataro. Grüße gehen raus. Ich muss sagen, Digga, das ist das beste Video gewesen von heute. Ich muss sagen, ja, es ist noch gut gewesen. Vor allem, was ich gut gefunden habe, ist der Quadratkopf. Das habe ich wirklich auch die beste Pointe gefunden, wo die Kamera so rausgeht und dann siehst du den Kopf und so. Weil ein quadratischer Kopf alle Schibtars da draussen. Es tut mir schrecklich leid. Ihr seid korrekte Dudes und korrekte Leute, aber der Quadratkopf kann man halt einfach nicht machen. Nein. Wenn man jetzt müsste sagen, bin ich auch eher hier der Schibtar und unter uns zwei, weil du hast einen länger gezogenen Kopf als. Ja, ich weiß nicht wer. Ich habe so das typische Schweizer Gesicht. Nase leicht nach oben gewinkelt, eigentlich alles schön. Jetzt auch nicht super schön, aber auch nicht hässlich. Und du siehst einfach aus wie ein absoluter Spaß. Gut. Wir haben ein Video gemacht. Und zwar auf seinem Kanal. Genau, wir haben ein Video gemacht. Auf meinem Kanal. Auf jeden Fall haben wir eben ein Video auf unserem Kanal gemacht. Es ist auf jeden Fall sehr, sehr nice geworden. Checkt es aus und danke, bist du jetzt hier bei der TikTok-Analyse mit dabei gewesen. Das hat mir sehr, sehr gemundet. Mir auch danke vielmals, dass ich da sein durfte. Leute, vergesst nicht, euch zu desinfizieren. Einerseits gegen den Coronavirus und andererseits gegen den TikTok-Virus. Das sind beides wirklich sehr schwerwiegende Sachen. Viele Leute sind schon daran gestorben und jetzt habt ihr auch eure Fresse. Ich bin dann mal maximal raus. So, gut. Hey, du musst mir das Geld doch dann überweisen. Ja, machen wir. Bis zum nächsten Mal. Ja, okay, ciao, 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 ciao. Abonnieren und like, das würde mich noch sehr, sehr freuen. Und wisst ihr was? Glocke aktivieren, oder? Hier das FCB-Kopfküssi und so ein FCB-Kopfküssi ist mit Abstand die beste Verhütungsmethode. Also nicht, dass ich ein Brot gefickt habe.